I want to share with you how I feel if we have our tithes and offering. Und ich möchte mit euch teilen, was ich darüber die Zehnte und Opfer so empfinde. It is always my honor to share with you how I feel. Es ist mir immer eine Ehre, mit euch zu teilen darüber. Because I know that is one of the most important worship if we give something to God. Und denn ich weiß, es ist immer ein der wichtige Akt der Anbetung, wenn wir Gott was geben. That's why I titled my tithes and offering planting seed in a good soil. Darum habe ich meine kurze Botschaft mit dem Titel versehen, eine Saat in einen guten Boden zu sehen. Planting seed in a good soil. Eine Saat in einen guten Boden zu sehen. For about 11 years God blessed us with a wonderful house and with a small garden. Und vor ungefähr 11 Jahren segnete uns mit einem Haus mit einem schönen Garten. And I love garden. Und ich liebe Garten. It is like a small paradise for es ist, us. Es ist wie ein kleines Paradies für uns. I praise God for it. Ich preise den Herrn dafür. And every morning when I wake up, especially this summertime, jeden Morgen, wenn ich aufstehe, ganz besonders in diesen Sommerzeit, I see our apples, I see our cherry and different kinds of herbs and flowers. Ich schaue mir unsere Kirschen, unsere Äpfel und die verschiedenen Blüten im Garten. And I praise God. Und ich preise Gott. And I talk to God and pray. Und ich spreche mit Gott und ich bete. But it's a lot of work. Aber es ist auch eine Menge Arbeit. I believe that some of you who have garden can relate to it. Amen. Und ich glaube, die unter euch, die einen Garten haben, können sich damit identifizieren. And I'm heading now to our Titan offering. Why I tell you this? Dann gehe ich jetzt sag euch, warum ich euch das erzählt habe. Every spring, the first task is the soil preparation. In jedem Herbst, Frühling, ist die Zeit der Vorbereitung von dem Boden. Do it well with rich soil. Und mit welchem Boden tust du das? Some peat moss. So viel, manche haben Torfmoos. For aeration. Für die Belüftung des Bodens. And a bit of natural fertilizer. Und ein bisschen natürlichen Düngemittel. Mix it all together. Und du vermischst das alles. And you can scoop up handfuls of rich, moisturizing, smelling soil. Und dann kannst du eine schöne rich smelling soil. Also einen schönen, gut riechenden und reich riechenden Boden. I can tell you, the seed will love this soil. Und dann kann ich dir sagen, der Saat wird diesen Boden mögen. I share to you because I'm not a gardener. Ich bin eigentlich kein Garten, or even aber an expert. Oder ein Expertin. I share it because of the experience we made every year. Und ich teile das mit euch aufgrund der Erfahrung, die wir jedes Jahr machen. We as believers and children of God. Wir als Gläubige und Kinder Gottes. We are a sower in God's kingdom. Amen. Wir sind Seemänner in Gottes Königreich. Amen. We have the responsibility to sow a seed. Wir haben die Verantwortung, eine Saat zu säen. And I love the parable that Jesus gave to us. Und ich liebe dieses Gleichnis, das Jesus uns gegeben hat. We find it in the Luke 8. Chapter 8, 5-8. Wir finden dieses Gleichnis in Kapitel 8 von Lukas Evangelium. Maybe you can read it for yourself at home because I don't have much time now. Vielleicht kannst du das für dich selbst zu Hause lesen, denn dafür haben wir nicht genug Zeit. That is the parable about sower. Es geht um das Gleichnis des Seemanns. It means that is our choice where to plant or to invest our seed. Das bedeutet, es ist unsere Entscheidung, wo wir unsere Saat sehen sollen. The good soil is the soil that has less. Der gute Boden ist der Boden, der weniger Hindernis hat.
It has less rocks. Er hat wenig Steine. It has less thorns. Er hat kein Disteln. It less hardness. Es ist nicht hart. So it has more room that the seed to work and produce. Also es hat mehr Raum, damit die Saat keimt und eine Frucht hervorbringt. In other words, if we put our seed in God's kingdom. In anderen Worten, wenn wir unsere Saat in Gottes Königreich sehen, the seed will have a roots. Dann wird der Saat Wurzel schlagen. And it will help and support the message and the word of God to spread all over the world. Amen. Und diese Saat wird dazu beitragen, dass die Botschaft Gottes sich in die Welt verbreitet wird. And it's like here in our church, if we invest the seed in the good soil. Und es ist so wie in unserer Gemeinde, wenn wir diese Saat in diesem guten Boden sehen. We support and we help our church to continue to go through internet, to go to YouTube, so that the people who are lost can watch it. Und so unterstützen wir die Gemeinde, damit diese Botschaften im Internet und im YouTube so verbreitet wird, damit die Menschen errettet werden. So I encourage all of us to plant our seed. Ich jeden von uns eine Saat in diesem guten Boden zu sehen. And we can assure that God will bless us. Und wir können sicher sein, dass Gott uns segnen wird. Because we are the cheerful givers. Amen. Denn wir die freudige Geber, wir sind die freudige Geber. And I believe that God loves us. Und ich glaube, dass Gott uns liebt. Amen. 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 If you need an envelope, just raise your hands. Wenn du einen Umschlag brauchst, dann heb einfach die Hand. And we believe that God is faithful to supply all our needs. Wir glauben, dass Gott treu ist, unsere Bedürfnisse zu erfüllen. He is our God that really loves us, that really supply all our needs. Er ist der Gott, der uns liebt und der alle unsere Bedürfnisse erfüllt. He knows our needs. Amen. Er kennt unsere Bedürfnisse. Amen. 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 Let us stand up on our feet. Lass uns bitte aufstehen. And let us pray for our tithes and offerings. Lass uns beten für unsere Zehnte und Opfer. Dear Heavenly Father, we come into the name of Jesus. Lieber himmlischer Vater, wir kommen zu dir im Namen Jesu. We want to thank you, O God, for all the blessings that you put in our lives. Wir wollen dir danken für alle Segen, die du uns gegeben hast. Lord, help us. Herr, hilf uns. Help us, God, to put the seed in a good soil. Hilf uns, diese Saat in einem guten Boden zu sehen. Because we know and believe that the soil will be spread out and let the plants of this seed grow. Und wir wissen, dass der Boden sich auftun wird und diese Saat keimen lassen. Lord, you are the God that bless us. Du bist Herr, der Gott, der uns segnet. You remind us, oh God, that you are the one who gives us power to get wealth. Du hast uns daran erinnert, dass du derjenige bist, der uns Kraft, um Reichtümer zu erlangen gibt. It is all yours, God. Es ist alles deins, O Herr. We want to return back the good things that you've given unto us. Wir geben dir zurück die guten Dinge, die du uns anvertraut hast. Let it serve as a sweet-smelling aroma in your throne. Lass es so sein wie ein wohlriechendes Geruch vor deinem Thron. And use it to glorify your name. Und gebrauch es, um deinen Namen zu verherrlichen. We love you, God. Wir lieben dich, Herr. We bless your name. Wir segnen deinen Namen. In Jesus name we pray. In Jesu Namen. Amen. Amen. There's no one.
there's no one, there's no one like him. Run, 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 there's no one, there's no one like him. I can not work out the science. I could not work out the science. There's no one, there's no one.